Musik Ich bin Wolfgang. Ich war Polytoxikomane. Das heißt, ich habe sehr viele Drogen in meinem Leben genommen. Alter, das ist richtig keines. Das sind die Tränen. Heute werde ich kiffe. Ich weiß dann noch wie heute. Sie hat mich plötzlich in den Arm genommen, ganz lang angeschaut und plötzlich auf den Mund geküsst. Die Junkies haben auf die Kiffer geschimpft und die Kiffer auf die Alkoholiker. Und wir, hey, wir haben doch auf alle geschissen. Jantin, ich bin doch Paranoid. Was heißt denn hier Paranoid? Seit wann bin ich der Paranoid? Sie haben einen Verkehrsunfall gehabt. Die anderen sind gestorben und ich darf leben. Das ist nicht gerecht. Entschuldigung. Passt, das war mir von mir auf und nachlesen. Ich habe doch was gemacht. Und das ist auch möglich, na. Wirklich. Wünschen, wir haben doch immer was gehabt. Und, scheiße. Ich brauche jetzt hier etwas. Bier oder Stoff. Wünschen, wir haben eine Warnedocke hier gemacht. Einen nach dem anderen. Knall sie ab. Für mich, Wolfgang, ich kann das nicht mehr. Aber du, du kannst das. Du hast eine Pistole und du nimmst sie jetzt raus und du knallst sie ab. Knall sie ab. Knall die Schweine ab, Wolfgang. Knall sie ab. Brooklyn. Nummer Voice. Drs deux. Ganze versehen. einser. dorm. 堂 zie con. Du bist satisfier. Wirklich. Wirklich. Du bist nicht... Und has Peter. Weili es dreit Acho. Vielen Dank.